2 Stunden vor dem Schlafengehen keinen Alkohol mehr konsumieren. Das wäre so der erste Tipp, den ich geben kann. Häufiger Punkt, der oft auch übersehen wird, ist die Schilddrüse zu kontrollieren, also wirklich Schilddrüsenuntersuchungen zu machen. Es kann auch sein, also Allergien haben wir besprochen, Lebensstil verändern, also vielleicht mehr Bewegung, Gewichtsreduktion und ansonsten gibt es immer so Hilfsmittel. Das sind zum Beispiel Schnarchschienen, die sind ein super Hilfsmittel und ja, auf alle Fälle mal wert, einen Versuch zu starten.